Grüß euch, heute haben wir wieder eine Rumpfübung für euch. Dafür gehen wir wie so oft in Rückenlage. Und am Anfang können wir die Arme da in Richtung Gesäß halten und später können wir probieren, dass wir es über Kopf haben. Und wir starten einfach damit, dass wir die Knie zur Brust herziehen und das Steißbein vom Boden abheben und dann Stück für Stück ein bisschen weitergehen. Wie gesagt, wir können dann auch versuchen, die Arme über Kopf zu geben und dann versuchen, die Beine zu strecken, um in einen Schulterstand zu kommen. Probiert es aus und wir sehen uns morgen wieder.